meine Lieben, heute geht es weiter mit den Mantras für die Sternzeichen Schütze, Steinbock und Wassermann. Der Schütze mit seinem Engel Adnachiel. Das Mantra lautet: Sage, nun beginnt meine glückliche Zeit. Alles, was ich beginne, wird sich in gute Münzen verwandeln. Und dieser Erfolg wird mir meine Sorgen nehmen. Adnachiel wird dich dabei unterstützen. Jeder Mensch hat Träume, auch du. Denn ein wenig Luxus, der dir einen gewissen gefühlten Erfolg gibt, wird dich auszeichnen. Doch dein Leben kann noch schöner sein, wenn du dir einige Wünsche erfüllst. Neue Herausforderungen werden auf dich zukommen und ein Glück, das dich aus deinem Dilemma reißt. Folge deiner Intuition und deinem Bauchgefühl, das dir Adnachiel gibt. Der Steinbock mit seinem Erzengel Haniel. Das Mantra lautet: Sage, ich glaube an meine Ausdauer, meine Beharrlichkeit und mein Durchsetzungsvermögen bringen mich weit nach oben. Ich lebe mein Selbstvertrauen und ich glaube an mich. Erzengel Haniel gibt dir die nötige Unterstützung und rät, eben deine Stärken zu leben und deine Sorgen abzugeben. Alles, was war, ist vorbei und ein neuer Anfang ist angesagt. Lebe deine Gefühle. Erzengel Haniel wird dich bestärken. Du wirst die Wärme seiner Hand auf deinen Schultern fühlen. Er ist bei deinen Entscheidungen an deiner Seite. Nun der Wassermann mit seinem Erzengel Gabriel an seiner Seite. Das Mantra lautet: Sage, ich lebe meine Träume und werde sie jetzt verwirklichen. Ich werde sie nicht auf morgen verschieben. Heute und jetzt findet mein Leben statt. Erzengel Gabriel unterstützt dich bei deinen Vorhaben. Du hast das Glück und Glück ist, was man daraus macht. Hebe es auf. Du bist ein geniales Wesen und hast ein goldenes Händchen. Bleibe dir treu und höre auf deine innere Stimme, aus der dein Engel spricht. Du wirst weit kommen und viel bewegen. Bisherige verschlossenen Türen werden sich für dich öffnen. Das waren die nächsten drei Erzengel, die euch die Mantras gaben. Es folgen in der nächsten Woche die Mantras für die Sternzeichen Fisch, Widder und Stier. Bis dahin, alles Liebe, eure Dirja.